Wenn du schon hier bist, solltest du auch Coronia besuchen. Die Stadt liegt weiter oben auf dem Berg, es ist gar nicht mehr weit bis dorthin. Aber genau, und das ist nachher der Punkt, der Ort, wo ich da rein muss. Aber für das brauche ich jetzt ein Item. Und, ja, aber muss mal Coronia besuchen. Oder soll ich grad schnell auf den Berg rauf? Jetzt bin ich gar nicht sicher, was es mir jetzt in dem Sinn schon bringt. Da ist nochmal so einer. Hallo! Hoi! Man sagt, dass auf dem Gipfel der Todesberg ist eine wunderschöne Fee lebt. Ah, da. Das ist es. Willst du sie besuchen? Ja. Das mache ich aber. Ah, ich kann ja eh noch nicht rauf. Ich brauche zuerst noch die Bomben. Weil da die Steine im Weg sind. Jupp. Oh, ui. Nein. Und tschüss. Okay, machen wir es nochmal. Au. Darum hasse ich sie. Scheiße. Wisst ihr was? Machen wir es einfach. So. Weil, voll die Verarschung, wenn ich mich mit diesen blöden Schildkröten würde umbringen. Ja, aber dann mal ein paar Herzchen droppen. Gehen wir noch da hinten. Also. Gut. Also, let's go. Dass wir warten, bis die Corona vorbeirollt. Bevor ich da im Weg stehe, weil, ja, der hat halt seinen Pfad und ich habe nicht mehr im Kopf gehabt, wo er genau durchgeht. Voll verwünscht. Ah, komm da, Monsieur. Ups. Ja, da ist er. Also was er aber versucht, der hat eine Donnerblume, heisst sie, glaube ich, dabei. Ich kann mir schon zuschauen. Und versucht eigentlich die Höhle zu sprengen. Genau, er schafft es aber nicht, weil einfach die Bombe viel zu früh in die Luft geht. Und er versucht es wieder und wieder. Gut. Ja, und meine Aufgabe wird es, ich zeige schnell, wo er sie holt. Da. Die Donnerblume. Ich stehe hier, um der Donnerblumen Schatten zu spenden. Ja, also vorher bist du gelegen, aber easy. Ich suche jetzt das Fragen. Nö, es ist auch easy. Genau. Also die Corona könnte die Donnerblume ohne Probleme nachher natürlich pflücken, ich aber nicht, ich bin viel zu schwach. Zu wenig stark. Und ja, das ist eigentlich quasi der Hinweis, den ich mir da rausziehen kann. Also ich brauche etwas, damit ich die Donnerblumen pflücken kann. Und ja, wie gesagt, das ist jetzt meine Aufgabe, das Ding zu finden. Okay, los geht's. Und jetzt also verschiedene Typen da. Dududut. Ja, die Musik ist auch unverkennbar. Ja, kann ich dann später etwas machen, glaub, wenn ich erwachsen bin, oder? Ja, ich brauche die Enterhaken, genau. Donnerblume. Mal, ich brauche gleich Dings schon mal. Ich brauche, ups. Ah, das könnte vielleicht, das könnte ich machen. Ich muss zu Sali, ich muss im Wald zurück, ist mir jetzt gerade zu Sinn gekommen. Ich weiss jetzt wieso. Steckli! Wo sind jetzt die aber? Genau, so sind sie dort hinter. Kann ich den noch das Feuer holen von oben? Da ist eine Bombe. Und wo ist der? Nein. Nicht direkt, hä? Zumindest probieren, das ist gut. Nee, ich gehe mal zum Chef. Chef Corona schnurren. Zum Darunia. Mir ist das, ich muss schauen, dass sie nicht überrollt wird. Nein, passt. Mir ist das irgendwie, ja, dass die nicht mehr in die Fackeln angehen, sobald ich das mache. Lesemensch. Du stehst auf einem weichen Teppich, den nur Darunias Gäste betreten dürfen. Ist gut, dass man zuerst muss draufstehen und dann zuerst kann lesen. Anyway. Ich tue mich mal erkennbar machen. So, und damit mache ich mich erkenntlich als Gast. Ah, da jetzt ein Fackel, genau. Was? Wer bist du? Als ich das Lied der Königsfamilie hörte, dachte ich, ein Abgesandter sei eingetroffen. Stattdessen sehe ich ein Kind. Hat Darunia, der Führer der Goron, es wirklich verdient, so behandelt zu werden? Ich kann es nicht glauben. Geh zurück ins Schloss und sag dem König, er solle mir einen richtigen Mann schicken. Du fragst, warum ich so schlecht gelaunt bin? Dämonische Kreaturen sind in der Dongos Höhle eingedrungen, die Donnerblumenernte war schlecht und zudem leidet mein Volk Hunger. Doch, wie dem auch sei, dies ist die Sache der Corona. Wir sind zu stolz, um die Hilfe Fremder in Anspruch zu nehmen. Ja. Spielen wir es doch nochmal. Weil ich bin Abgesandter. Ah, jetzt gut. Ich komme gerade wieder. Ja, aber ich habe ja vorher von der Bauarbeit erzählt, die haben müssen gemacht werden für uns wegen der Wärmezuleitung. Und sie haben tatsächlich müssen den Strom abstellen, darum musste ich schnell müssen unterbrechen und schnell, schnell, schnell speichern, weil ich habe nicht gewusst, wie schnell sie den Strom abstellen. Ja, es ist jetzt etwa eine halbe Stunde gegangen, aber jetzt bin ich eigentlich wieder da und jetzt sollte es hoffentlich passen. Ja, vielleicht stellt es den Strom nicht nochmal ab, aber das wird sich dann zeigen. Sie haben es jetzt zumindest gesagt, nur einmal. Ich hätte jetzt ein bisschen schnell müssen unterbrechen, ich weiß jetzt nicht genau, was passiert ist mit dem Darunia, ob ich ihm das Lied nochmal muss vorspielen oder kann vorspielen. Ich mach's jetzt auf jeden Fall nochmal. Hallo! Weil das haben wir ja so knapp ein bisschen verpasst vorher. Genau. Ne. Ist noch nicht ganz so überzogen von dem. Ganz gut, aber nicht gerade das, was ich hören wollte. Ich mag Melodien, wie soll ich sagen, von außerhalb, etwas Natürliches, Grünes, aus dem Wald. Das ist meine Art von Musik. Ich glaube, es klingt jedes Mal ein bisschen anders, wenn ich jetzt schnurre. Also, machen wir das schnell, ups, machen wir das schnell ein Feuer. Und hoffen, dass das langt mit der Fackel. Du, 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 du. Es ist wohl weit, Mann. Hopp, einmal. Zweimal. Und dreimal. Und viermal. Jetzt klappt. Zack, zurück. Und gehen nochmal abbrennt. Machen wir schnell den Shop auf. Das ist jetzt nämlich das, was man kann, zumindest machen. Mit der Fackel kann man ja, Donnerblumen quasi losmachen. Und, oh, die Bomben sehen ja speziell aus. Mega kaputt. Willkommen. Da ist die sagenumwobene Koronenrüstung. Die brauche ich dann irgendwann auch. Aber ich muss ja, glaube ich, in die Post, wenn ich das richtig im Kopf habe. Okay, das Teil bewegt sich, kann ich aber erst etwas damit machen, sobald es Dings ist, sobald es Dings ist, sobald ich Bomben habe. Und Monsieur Darunia möchte ich jetzt, dass ich Ihm eine andere Musik vorspielen. Ein bisschen etwas mehr Grünes, etwas ein bisschen mehr aus dem Wald. Wink, wink. Einmal. Zweimal. So. Und zwar hört ihr schon den Sound. What a coincidence! Was für ein Zufall, was genau das da ist. Gut, passt. Weg freigeräumt. Jetzt schauen wir überlegen. Direkt, nein, ich glaube, ich kann erst etwas machen, wenn ich dann wirklich auch ein Armband habe, zum Blumen pflücken. Die verlorenen Wälder. Und das sind Käferli. Okay, oh. Hallo. Ich habe dich erwartet. Willkommen, ich habe dich erwartet. Schön, dich wiederzusehen, Link. Hör mir gut zu. Hier in den verlorenen Wäldern wirst du die heilige Lichtung finden. Dies ist ein Ort, den bisher nur wenige Leute betreten haben. Still. Ich höre etwas. Ich höre eine fremde Melodie. Kannst du sie auch hören? Muss ich mich noch einmal wiederholen? Nope. Beweise dein Geschick und finde den Weg durch den Wald. Verlasse dich auf dein Gehör und du wirst schon bald dein Ziel erreichen. Okay. Also das ist noch der Ort, wo ich noch wieder zurückkomme zum... Sorry, schnell. So. Mein Husten ist aber immer noch nicht ganz so weg. Genau, jetzt muss ich auch meinem Gehör folgen. Ich muss gerade überlegen, ob ich zuerst mal nicht an meinem Gehör soll folgen. Weil... Ja, genau darum. Hopp. Zuck, zuck, zuck. Einmal, zweimal, dreimal. Ja, was hast du zu sagen? Fantastisch! Du hast dreimal ins Schwarze getroffen. Dein Talent soll nicht ohne Lohn bleiben. Hier, nimm dies an dich. Das ist... Oh, noch grösser. Krass. Ich hab gar nicht gewusst, dass du es da schon findest. Ich meine, das ist irgendwo anders. Oh, hoppla. Das ist viel weiter weg noch. Stimme in unser Lied mit deiner Ocarina ein. Wir fangen an. Ui, voll zum Takt. Das habe ich nie gut kennen. Es ist echt schön im Gegenuhrzeigersinn, beim C rechts angefangen. Dann wieder zurück. Es ist noch recht schwierig. Der Controller hat eine leichte Verzögerung. Das tönt mega, also der leckt ein bisschen. Darum treffe ich den Takt nicht so sauber. Aber er passt. Dilli, dilli, din. Ja, so ein grüner Rubin ist schon nicht so viel. Schau, ob ich da noch mehr überkomme. Das ist noch cool. Ich muss ein bisschen schneller drücken vor dem Takt, dann passt's. Ja, oder so. Also rauf und dann im Uhrzeigersinn wieder rauf. Ah, und jetzt wird's noch kompliziert mit noch einem mehr. Jetzt hätte ich es geschafft haben und komm ich einen blauen Rubin über jetzt. Ah, voll. Bin gespannt, ob ich das noch weiterziehen kann. Los! Es ist wirklich Verzögerung, mega schräg. Ja, das ist easy. Ich mache einfach Offbeat, das ist auch gut. Jetzt glaube ich mal gestorben. Das habe ich gedacht. Ah, es ist noch einer mehr. Okay. Noch einer ganz rauf. Das hat Spaß gemacht. Ja, ich hab's doch gewusst. Passt. Ein Herzteil. Ich hab gemeint, das ist der Maskentyp, aber der Maskentyp ist ja an einem anderen Ort. Man muss, glaub ich, irgendwo an einem so eine, was sind das überhaupt? Laubkerlmässig. Laubkerl-Typen. Muss man nur Masken zeigen, die man gefunden hat, und haben mega Freude daran. Oder habe ich jetzt das... Ja, vielleicht habe ich es falsch im Kopf. Ist egal. Konzentrieren wir uns aufs Wesentliche hier. Und sammeln Tickerkerne ein. Nein, folgt der Musik. Ah, stimmt, da ist noch eine zweite Abkürzung, genau. Stimmt. Aber da komme ich jetzt noch nicht runter, da muss ich runtertauchen, aber ich kann noch zu wenig weit tauchen, um das zu können schaffen. Also. Dup. Und übrigens sehen wir auch anhand von der Textur vom Eingang, ob man durchkommt oder nicht. Jetzt zeige ich das schnell. Ich hätte so einen weißen, wie soll ich sagen, perspektivisch so einen Fluchtpunkt eine Art, oder? Da sieht man so, der ein heller ist. Jetzt zum Beispiel hat's keinen. Das heisst, man kann da reinlaufen, ohne Problem, passiert in dem Sinne nichts. Oh, das ist das falsche Schild. Ich glaub, die verkaufen etwas. Vergib mir, darf ich Dekunüsse anbieten? Oh nein! Okay, jetzt habe ich fast schon auf Dekunüsse bekommen. Okay. Ein Stück 15, das sind ein bisschen Abzocker, die ganzen. Ups, da verschwinde ich besser. Ja, ich würde auch sagen. Ist nur ein dritter gewesen. Ah, ich hab doch gewusst, bei der Schmetterling ist etwas.